Harry Potter Star Jessie Cave ist überglücklich, die Schauspielerin verkündet stolz, dass sie ihr viertes Kind zur Welt gebracht hat, und verrät den Namen ihres kleinen Sohnes, Jessie Cave, 34, und ihr Partner, Komiker Elfie Braun, haben Familienzuwachs bekommen. Mit einem gemeinsamen Instagram-Beitrag verkünden die beiden, dass ihr viertes gemeinsames Kind das Licht der Welt erblickt hat. Jessie Cave, Baby Nummer 4 ist da. Die Schauspielerin, die vor allem aus der Harry Potter Filmreihe bekannt ist, postet ein Bild von sich, auf dem sie ihr Neugeborenes auf dem Arm hält und stillt. Ein weiteres Foto zeigt, wie Papa Elfie seinen Sohn verliebt anschaut. Die 34-Jährige verrät zudem den Namen ihres kleinen Schatzes, Becker Braun. Wie süß! Außerdem bedankt sie sich bei dem Pflegepersonal des Krankenhauses sowie den Hebammen, die sie bei der Geburt unterstützt haben. Punkt. Cave und Braun haben bereits drei gemeinsame Kinder, Donnie, 6, Margot, 4, und Abraham, 1. Mit Söhnchen Becker ist ihr Familienglück nun perfekt. Corona-Erkrankung versetzte Fans in Sorge. Erst vor wenigen Wochen meldete sich Jessie Cave mit beunruhigenden Nachrichten bei ihren Fans. Hochschwanger hatte sie sich mit dem Coronavirus infiziert und musste in eine Klinik. Sie postete ein Bild aus dem Krankenhausbett und schrieb, hatte sonst noch jemand Covid im dritten Trimester und wurde davon so getroffen, wie von einer Tonne Ziegelsteine über Wochen? Doch schon kurz darauf konnten Fans aufatmen, als die Schauspielerin ein süßes Video mit ihrem Liebsten teilte. Spätestens jetzt sind alle Sorgen verfolgen, denn Mutter und Kind sind wohl auf.